Was stellst du dir vor? 2 Leute da draußen auf der Straße? Ein junger Mann, eine junge Frau, Julia, da draußen auf der Straße? Mit einem zerknüllten Zettel mit unserer Adresse? Die in unsere Richtung gehen, auf unser Haus zu. Wirklich? Wann hast du das letzte Mal unsere Adresse auf einen Zettel geschrieben? Wann ist das letzte Mal jemand um 2 Uhr nachts auf unser Haus zugelaufen und hat geläutet? So leben wir nicht. Willkommen. Warum sind wir eigentlich hier? Um was zu essen? Wir konnten uns selbst nicht trauen. Wir konnten unserem Verstand nicht trauen.